Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Nein, ich bin der frankophilste Belgier, der es gibt Ich sag deinem Bruder, er soll sich locker machen Verzieh dich Versuch nett zu ihm zu sein Können wir nicht einmal nett zueinander sein, nur einmal Höre ich noch einmal belgischen Akzent bei dir, poliere ich dir die Fresse Ich schwöre, das war kein belgischer Akzent Ach nein, einmal, einmal Das wär belgisch, ich bin in die Wafel, nur eins kann ich besser, das sind Fritten Du dreckiger Franzsacke Weiß mein Vater Bescheid? Nein Und mein Bruder? Aber nein Lieber Gott, mach, dass es nie ein grenzenloses Europa gibt Niemals! Pardon Ohne Zoll und ohne Geschäfte hält dir keiner mehr an Das ist das beste Angebot seit sechs Monaten, Madame Arnuss Janus, mit J, wenn ich bitten darf Jacques! Ja, mein Blödchen? Nicht die Franzosen machen mir Sorgen Eher die Drogensmuggler Zeig mal ein unschuldiges Gesicht Also bitte, das ist nicht unschuldig Das ist komplett debil Ich weiß nicht, wie ein unschuldiges Gesicht geht Ich bin schon von klein auf schuldig Lass dich nicht erwischen, ja? Das ist besser Wir brauchen einen Freiwilligen für eine gemischte Einsatzbrigade Manfrau? Französisch-Belgisch Ich melde mich freiwillig Nein, alles noch nicht das, Chef, bitte nein Ab ins Auto, meine Herren Wir müssen ein starkes Zeichen für das Europa von morgen setzen Das ist grotesk Matthias, was machst du mit meinem Bruder? Ich will sein Freund werden Du kleiner, dreckiger Kleinstmuggler Gib Gas! Es ist wichtig, dass dieses internationale Experiment ein großer Erfolg wird Na, das fängt ja gut an Nichts zu verzollen Wie ist das? Wasst dieいただige시고 Wie ist das? Bis zum nächsten Mal Vielen Dank.